Tja, Freunde, das Ende des Abenteuers rückt immer näher. Willkommen zurück zu The Legend of Zelda, Tears of the Kingdom. Ja, es ist noch die Switch-Version und nicht die Switch 2-Version. Ich habe sie zwar mittlerweile auf der Switch 2, aber da wir schon so das Let's Play gestartet haben, will ich das eigentlich auch so zu Ende bringen. Obwohl der finale Kampf gegen den Ganondorf, gehe ich jetzt mal davon aus, ne, dass das der finale Kampf sein wird. Der könnte trotzdem sein, ne? Also dem vielleicht irgendwie, ja, ich sage jetzt mal, trotzdem irgendwie. Mal ganz kurz, muss ich nochmal ein bisschen einstellen, ob da funktioniert es jetzt mit Lautstärke. Vielleicht sogar auch beide Versionen spielen, ne? Also einmal so die Switch-Version und dann zum Vergleich die Switch 2-Version. Weil man merkt schon gewisse Unterschiede, ne? Also weil kann ich schon mal spoilern. Gut, jetzt aber, wir haben noch ein bisschen was zu tun. Ihr seht, wir haben die Phantomrüstung, es ist ja schon ein bisschen was passiert währenddessen. Wir haben schon vieles erreicht. Jetzt ist die Frage, was erreichen wir sonst noch so? Ne? Uns fehlt nur noch ein einziges Set hier. Von den Rüstungen, wenn man so will. Klar, fehlen vielleicht noch ein paar gewisse Einzelteile, aber die Rüstungen sind ja eigentlich diejenigen, die ein bisschen anspruchsvoller sind. Und die holen wir uns jetzt. Ne? Also, was uns ja noch fehlt, es gibt das so von den Drachen, von den Elementardrachen, gibt es jeweils auch so ein Rüstungsset. Das ist der Splitstrahl-Umhang vom Donnerdrachen. Den, ja, den haben wir eigentlich von der Story ja schon mal bekommen. Ihr Flammengewand, ne, vom Feuerdrachen halt, den haben wir uns mal geholt zwischendurch. Und jetzt kommt das vom, ja, sag ich mal, Eisdrachen, ne. Ich muss kurz gucken, der müsste ungefähr, na, wo ist er? Irgendwo hier. Irgendwo hier soll es was geben und da gucken wir noch mal ganz schnell hin. Ah, das ist perfekt, direkt da unter. Mit der Phantomrüstung. Ja, dann geht dieses lange Abenteuer auch mal zu Ende, ne? Aber ich finde es ja auch krass, wenn man so bedenkt, Tears of the Kingdom ist jetzt doch auch schon ein paar Jahre draußen. Aber nicht nur das, sondern auch Breath of the Wild natürlich noch viel länger draußen. Das Spiel erschien noch vor Covid, ne? Muss man sich mal reinziehen. Also jetzt nicht das hier, sondern eben Breath of the Wild, quasi der Vorgänger, wenn man so will. Und ich finde es deswegen so interessant, nicht weil die Spiele jetzt aufeinander aufbauen und so und eine gleiche Grafikengine zu verwenden, sondern ich finde es vor allem deswegen interessant, weil der Breath of the Wild ja auch ein Upgrade bekommen hat, ne, für die Switch. Switch 2. Und da finde ich auch ein anderes ganz lustig ist, weil ursprünglich, es war irgendwie auch die Rede von, wenn du das Upgrade dann kaufst für die Switch 2, dass irgendwie die Erweiterungen. Oh, ich fliege falsch gerade. Auch nicht zu falsch. Okay, muss runter. Wollte gerade hinaus. Ah, Hilfe! Ah, da. Ein paar Fledermäuse, obwohl ist in der Höhle ein bisschen wärmer. Auch wenn hinaus wollte, ist, dass es irgendwie hieß, ja, das Upgrade ist für die Switch, also die normale Version, nicht für die DLCs. Aber irgendwie stimmt das gar nicht so. Also ich sag's mal so, ne? Natürlich, wenn du das Upgrade-Ding kaufst, hast du die DLCs nicht automatisch mit drin, das stimmt schon. Aber wenn du die DLCs vorher schon gekauft hast, für Breath of the Wild, und dir dann das Upgrade-Pack für die Switch 2 kaufst, hast du trotzdem deinen Tonnen von der... Hallo? Naja. Von den DLCs noch drin, ne? Also nicht so, dass du irgendwie ein Upgrade für die Vollversion vom Spiel kaufen musst und dann nochmal ein Upgrade für die DLCs. So ist es dann doch nicht, ne? Oder hat irgendwie Glück oder so, keine Ahnung, weil bei mir hat es zumindest geklappt. So, Ah ja, macht Sinn, ne? Wieso ist eigentlich hier der Ding so krass? Kommen wir überhaupt hin? Geht's hier zum... Ah, er geht zu dem. Zum freundlichen Gesellen ist aber überhaupt noch den Bogen drin. Aber hier kamen noch Pfeile. Ups. That's not good. Warum ein paar neue Pfeile, Freunde? Pfeile! Ihr braucht Pfeile! Wir brauchen Pfeile. Ja. Auf jeden Fall, was ich damit sagen wollte, ist, also wenn ihr irgendwie Bock habt, irgendwie da für Breath of the Wild und Tears of the Kingdom irgendwie das Upgrade für die Switch 2 zu kaufen,
und ihr euch denkt so, ja, Tears of Kingdom hat zum Glück keine DLCs, deswegen ist da kein Problem und bei Breath of the Wild mit den DLCs könnte es ein Problem werden. Nein, ist es nicht. Du hast halt eben beim Upgrade-Paket für die Switch 2 hast du die DLCs nicht automatisch mit drin. Die musst du trotzdem separat kaufen, wenn du sie noch nicht hattest, aber wenn du für Breath of the Wild für die Switch-Version, für die originale Version schon die DLCs gekauft hast und dann das Upgrade dazu packen willst, musst du nicht nochmal extra zahlen. Also du bezahlst einen ganz normalen Upgrade-Preis, den du für die normale Version von der Switch auch bezahlen würdest. Ja, also wird also das gesamte Spiel wird upgradet. Natürlich Umkehreffekt, wenn du sagst, hey, ich habe Breath of the Wild oder ich kaufe mir irgendwie das Breath of the Wild Upgrade-Spiel für die Switch 2, weil ich es auf der Switch noch nicht hatte. Wenn du dann denkst, ja, ich habe da DLCs automatisch mit drin, das klappt nicht. Ne? Du musst einfach einmal für DLCs bezahlen und einmal fürs Upgrade quasi. Ja, da kann man, ja, ich meine, ich verstehe natürlich, wenn da jemand sagt, ja, das ist irgendwie doof und so. Gefällt mir nicht, verstehe ich durchaus. Aber ich glaube, ne, was heißt glaub? Ist ja jetzt auch nicht so, Eisvogelschwert, ich habe noch eins. Ich meine, die Upgrades, also ich persönlich zumindest finde es nicht so teuer, ne? Es sind irgendwie 10 Franken, schrägstrich 10 Euro. Also ich finde, das geht jetzt noch. Weil ich glaube, Super Mario Party Jamboree, das sind plötzlich irgendwie 20 Euro, weil da irgendwie noch was anderes dabei ist und so. Das ist schon ein anderes Thema. Aber ja, muss man natürlich sowieso fragen, ne? Will man sich das antun, will man das ausgeben, weil die Switch 2 selber ist ja auch teuer, ne? Also gut. Komm so ein bisschen hin. So, ich habe gerade rüde unterbrochen, tut mir leid. Ja, eben die Switch 2 natürlich selber ist schon teuer, Switch 2 Spiele selber sind auch schon teuer. Also lustig finde ich, ist, dass ja mal die Switch 2, die physischen Spiele, die sind ja jetzt wirklich auch mal teurer als die Download-Spiele, oder Download-Version der Spiele. Das war ja bei der Switch 1 noch anders, ne? Waren die Download-Spiele ja teurer als physischen, was ich gar nicht so richtig verstanden habe, was der Quatsch soll. Aber gut. Anderes Thema, wir haben noch ein kleines Problem hier. Entweder bin ich jetzt gerade in der falschen Höhle oder ich habe mich leicht verirrt. Denn, ja, wir suchen ja eigentlich noch den Schatz hier. Ja, aber da ist doch nichts. Obwohl, da. Hä? Das ist schon so, also könnte da was von Giga sein, aber hä? Moment. War ich hier noch nicht? Ah! Hab ich gar nicht gesehen. Lol. Ich kann wieder mal die Zeitbombe nutzen. Oh. Linker, nein, Link, was machst du? So. Das wollten wir, Freunde. Schneesturm Kopfschmuck bei Kälte Eisangriff. Welli gut. So, eine weitere Höhle gemacht, ein weiteres Major Signum, ist doch nicht schlecht. Dann die Frage, das nächste Ding müsste auch irgendwo in der Nähe sein, tatsächlich. Da haben wir das Dorf der Oronini-See, ne? Also das Teil. Hier soll das geben. Ich weiß nicht, ob da zwar ein Schrein in der Nähe, aber noch irgendwas da oben. Nö, okay. Gehen wir hier hin.
Trotzdem muss ich sagen, wenn wir schon beim Team mit der Switch 2 noch sind, ich finde es ja krass, dass nicht nur jetzt Tears of the Kingdom ein Upgrade bekommen hat, sondern vor allem auch Breath of the Wild. Das Spiel ist wirklich schon alt, ne? Also, ja, klar. Es war ein Launch-Titel für die Switch. Und von dem her aber, ich glaube, das einzige Zelda-Spiel, was mir gerade so einfällt, was es auf 3 Konsolengenerationen gibt, ne? Ich meine, du kannst es auf der Wii U noch spielen. Würde ich nicht empfehlen, tatsächlich. Ja, ich habe das Spiel auf der Wii U damals noch irgendwie bekommen. Ich weiß gar nicht mehr, warum überhaupt. Doch, ich glaube, es lag daran, weil irgendwie die Disc so cool aussah mit dem Symbol drauf und so. Auf alle Fälle. Oh, ein paar Igas da. Auf alle Fälle war es eben, war der letzte Titel noch für die Wii U und es war ein Launch-Titel auch für die Switch. So ähnlich wie damals auch mit Twilight Princess für GameCube und Wii. Ja, und jetzt gibt es halt Breath of the Wild auch noch für die Switch 2. Und das finde ich eigentlich schon krass, ne? Dasselbe Spiel auf 3 verschiedenen Konsolengenerationen und ja, vor allem, wenn du die Wii U-Version mit der Switch 2 vergleichst, ist das natürlich mega Welten. Ne? Das ist schon ganz krass. Nachtsamen Felsbrocken, Erzbrocken. Pilz. Hübscher Pilz. Naja, gut. Und ich überlege gerade, gab es sonst so Spiele? Gut, ich meine, Link's Awakening, das Teil wurde so oft geremaked, das. Aber das kann sich halt nicht vergleichen, das ist nicht dasselbe Spiel von dem her. Also eben auch mal ein bisschen verwendet und so. Weil sonst können sie natürlich auch Ocarina of Time dazu zählen. Das gab es für Nintendo 64 im Original plus GameCube. Da gab es die Master Quest-Version zusammen mit The Wind Waker. War so 2003 oben, also auch schon da über 20 Jahre her. Natürlich eben die 3DS-Version, aber das ist ja ein Remake, ne? Also deswegen, das zählt insofern ja eigentlich nicht. Das ist nicht das Originalspiel von dem her. Ja, das war's denn wohl, gehen wir. Was ist los? Der Klusmus hat viele Höhlen entstehen lassen und suchen wir uns eine andere. Sie ist voller Wesen, die ich noch nie gesehen habe. Oh. Neue Wesen? Ja, wir müssen ein paar Dinge dabei haben, ne? Ja, ihr habt, glaube ich, irgendwie über 100 oder sowas, keine Ahnung. Scharfer Pilz, Tomateneintopf, Kälteschutz. Die wird wohl eine Sidequest sein, ne, die wir noch nicht gemacht haben. Das Geheimnisblatt mit unseren Schwestern. Ja. Schwestern Power. Irgendwo hier ein Hebra sein. Das ist unser Geheimnis. Bis dann. Hä? Was ist das für ein Gespräch? Sidequest? Was habt ihr gemacht? Oh. Kommen wir relativ schnell zum Schatz, oder wie? Also die Leuchtpilze. Oh. Das gerade verwechselt. Sind denen so viel haben? Wusste gar nicht mehr. Ah doch, ja, da, wir haben ein paar von denen. Die haben wir so by the way mitgenommen. Junge! Wie viele noch von euch? Oh nee. Da machst du Auge, wa? Wow. Hier. Ah, getroffen, ist doch schön. Das ist echt hartnäckig, ey. So, machen wir mal das Teil da vorne weg. Das Marsch wird einfach gar keine Power haben, ne? Es ist so traurig, Freunde. Das ist auch traurig.
So. Schneesturm Tunika. Einer die auch. Natürlich jetzt hier fehlt. Was ist denn Mayo Signum? Ich weiß gar nicht, warum der hier sein soll. Gleich können wir nochmal suchen gehen. Aha, da oben könnte er sein, ne? Ja, das war klar, dass der kommt. Aua. Junge, ist ja brutal. 41 ist doch auch schön. So, hätte man das auch. Dann direkt zum nächsten Punkt. Geht der Radfratz hier, ne? Radfratz, Radfratz. Das ist ein anderes Thema. Das ist auch so eine Geschichte. Mit der Switch 2 gab es ja auch so Gratis-Updates für gewisse Spiele. Ne? Zum Beispiel Splatoon 3 bekam mittlerweile eins. Auch mit, ja, 9 Konten ist übertrieben, aber ja doch, kann man so sagen, 9 Konten auch. Da einfach alle neue Waffensets und so. Wobei ich gar nicht weiß, ob es die für die Switch selber noch gab, aber auf alle Fälle für die Switch 2 wurde ein bisschen was optimiert. Und was natürlich auch noch gab, ist Version 4.0, also eine komplett neue Vollversion von dem her für Karmesin und Purpur. Ich meine, dort war es natürlich auch notwendig, seien wir ehrlich, aber es ist halt, ist auch ein Gratis-Update. Es wurde nicht so viel gemacht dort tatsächlich, aber man merkt schon die Verbesserungen tatsächlich. Also ich bin trotzdem froh, dass sie das gemacht haben, weil sonst, puh. Ja, schön war es nicht tatsächlich. Vorher so kam es in Purpur zu spielen auf der Switch. Im Handheld-Modus, wenn du dann noch irgendwie, naja, da waren Framerate-Brüche, quasi das kleinste Thema. Glitches und Bugs und Spielabstürze und so. War schon an Tagesordnung. Und ja, das Gratis-Update jetzt hier auf die Switch 2. Performance-technisch schon einiges eingebracht, ne? Da muss ich sagen, also Hut ab. Man kann natürlich argumentieren und sagen, ja, das mussten sie ja machen, ne? Die Spiele waren so scheiße. Aber ganz ehrlich, sie mussten gar nichts, ne? Sie haben Spiele verkauft und wir haben sie ja gekauft von dem her. Insofern, naja. Aber ist ein anderes Thema. Natürlich will die Fans und so zufriedenstellen, ne? Ist auch ein Grund, wieso es so lange keine Pokémon-Spiele mehr gab. Es ist auch keine irgendwie eine 10. Generation und keine Remakes der 5. Generation oder so. Jetzt gibt es bald mal Legenden ZA. Was dann für die Switch, aber auch für die Switch 2 erscheint und ja. Ist glaube ähnlich wie bei Assassin's Creed damals, ne? Da gab es auch so eine Phase. Also ich habe damals, glaube mein letztes Assassin's Creed, was ich komplett gespielt habe, war noch Syndicate, ne? Also da mit London und so. Nachher irgendwie ein bisschen rausgekommen tatsächlich. Und ja, damals waren sie halt, ich glaube, jährlich, gab es ein Spiel mindestens. Und dann haben sie auch ein bisschen damit aufgehört, weil sie gesagt haben, nee, die Qualität des Spiels darunter und das ist so. Ich meine, es gibt einen guten Grund, ne? Wieso zum Beispiel die Witcher-Teile nicht jährlich rauskommen. Oder auch zum Beispiel, wenn wir schon beim Thema sind, natürlich auch das gute alte GTA. Also GTA sehr schön so lange auf sich warten lässt. Qualität braucht seine Zeit einfach, das ist so. Da kommen wir mit Kampf vorbei hier schon mal. Ja, ich weiß, ich krieg Schaden, das ist mir bekannt. Ja, deswegen ein bisschen viel, weil ich dachte, ich war hier schon mal. Was futter mal was. Ja, das ist irgendwie so ein Wärmeeffekt-Ding. Ah, perfekt. Bin gespannt, wie es dann. Oh, kann noch knapp werden. Wie es beim Endbosskampf mit Masterschwert ist. Ne? Also ich hoffe, das Teil zerbricht nicht. Ne? Das wäre mal selten dämlich, wenn. Stufe 2 Kälteschutz bräuchte ich. Da wäre wirklich selten dämlich, wenn das Masterschwert beim Endkampf quasi zerbrechen könnte. Junge, wenn wir aber richtig abfangen. Dann würde ich den Kampf nochmal neu starten.
Habe ich irgendwie zu Eisen noch Kälteschutz 2? Glaube nicht, ne? Kombinieren kann ich es ja auch nicht, ne? Ja, aber Pech gehabt. Ich habe keinen Bock, jetzt was anderes anzuziehen. War die jetzt irgendwie falsch oder so? Das kann doch irgendwie dahin, ne? Oh, hier ist er. Ah, ne, okay, das ist schon. Hier wäre diese Hütte gewesen. Diesem Snowboard-Ding. Ah, ist es hier? Ja, sieht so aus, ne? Ja, Link friert ein bisschen. Kann ich nachvollziehen. Ah, der rutscht weil es Eis ist, ne? Vielleicht auch mal kurz auf dem Frostding wechseln. Warte mal, weißt du was denn? Ne, Moment, ich dachte gerade, ich kann ja so kombinieren, aber geht ja nicht, ne? Ich brauche einen kompletten, die komplette Rutschreduktion. Jo, so geht es natürlich auch. Schneesturmhose. Perfekt. So, jetzt wohl irgendwo. Da hinten wohl, ne? Kann ich von da? Nee. Der linke ist nicht hier noch abkratzen, ne? Da wäre jetzt selten der im Loch. Komm, weißt du was? Nach Sets, okay. Was haben wir da? Wo ist denn das Orni-Ding hin? Ah, hier oben. Wenn du nicht viel, wenn ich im Wasser bin, ne? Ja, von hier komme ich ja, wieso hat es hier plötzlich Eisdinger? Die waren vorne gar nicht da. Ah, wegen Eisfledermäusen. Okay. Warte mal, da hoch wollte ich eigentlich, ne? Das Eisding kommt mir da nicht hoch. Ja, aber in eine andere Richtung irgendwie. Na toll. Das ist halt so. Irgendwie diese Eisdinger hier erinnern mich ein bisschen an die Eishöhle aus Ocarina of Time. Ja, der Bogen ist futsch. Da haben wir noch ein paar, ne? Wir können auch mal die hier nehmen. Sponsored bei Ganondorf. So. Das hätten wir auch, Freunde. Damit hätten wir also unser nächstes Set komplett. Wunderbar. Einfach wunderbar, ne? Gut, er friert wieder. Der gute Link, der friert irgendwie gefühlt immer. Jetzt noch, ne? Wie sieht es von der Zeit aus? Können wir dann noch irgendwie ein bisschen was, eigentlich viel nicht mehr, vielleicht eins können wir noch irgendwie reinpacken. Und zwar, Moment, ich muss ganz kurz schauen.
Mir geht es ja gar nicht so um die Sets selber, weil da haben wir gar nichts mehr. Aber es geht noch um einzelne Rüstungsdinger, ne? Und da muss ich ja noch kaufen gehen tatsächlich. Es müsste aber irgendwo noch... Moment, ich muss kurz die Liste gucken. Also in Rüstungssets und so haben wir alle, ne? Mittlerweile. Wenn ich kurz durchscrolle. Ja, also bis auf 1, aber das kriegen wir erst in den letzten... Also ich sag's mal so, wir kriegen sowieso noch, ne? Wieder erst später, tatsächlich. Ja, ein Ding, was mich ein bisschen wundert. Wir haben ja noch die Heldendinger. Tunika und so und... Es soll noch etwas von Prinzessin Zelda geben. Und zwar in unserem alten Haus, das Breath of the Wild. Das war ja hier, ne? Atheno. Und unser Haus hier. Brunnen und Zeldas Haus, genau. Ist ja unser Haus, aber egal. Ich finde das ein bisschen seltsam, weil das Ding einfach so gut untersucht gehabt, das Haus und so nach dem Brunnen, wo Zelda noch ein Tagebuch hatte. Aber ich habe trotzdem noch was übersehen. Man glaubt es kaum, aber es ist so. Also kurz zurückgehen. Tulin ist weg, ja toll. Jetzt, was man brauchen könnte. Ja, das ist auch ein Brunnen. Aber ein anderer. So. Ja, Schatz, so in der Nähe, sagt sogar. Krass. Ich hab's echt übersehen. Zeldas Haus, Freunde. Zeldas Haus, ne? Mhm. Vor allem Zeldas Haus. Ah, wir können uns Fernseher geholt haben, eine Sonja getauft haben. Kein Bild von ihr. Auch kein Bild von uns. Was ist los mit der Frau? Und ich mir das irgendwie auch kein Bild von ihrem Vater sah, ne? Von König Oam. Naja, muss ich wissen. So, der Brunnen war ja hier. Hä? Weil sie die Truhe wirklich übersehen oder kommt die erst jetzt? Moment, ich muss ganz kurz gucken. Ja, Secret Room. Vielleicht. Ich kann mir natürlich vorstellen, wenn man das erstmal hier unten ist, ohne dass man das jeweilige Tagebuch gelesen hat, wegen geheimem Raum und so, dass man deswegen die Tour noch nicht hat, weil ich kann mir vorstellen, dass ich das Tour hier wirklich übersehen habe. Altes Haarband. Einfaches altes Haarband. Die Farbe ist schon etwas verblichen. Altes Haarband und du wirst bestimmt ganz nostalgisch. Ja, offenbar. Ich wusste auch nicht mehr, dass Link damals ein Ding anhatte, aber okay. Die Verheerung ist eine Geschichte, ja, die Verheerung. So. Das Haarband also. Ich meine, ja. Wo ich jetzt wirklich nicht mehr, dass das irgendwie hatte. Hä? Weil die Farbe anders ist oder was? Okay, also ich mehr kann man einen Unterschied, aber wenn Zelda meint, ja, es wert, dass man deswegen das irgendwie aufbewahrt, von mir aus. Also wir haben das alte Haarband auch noch gefunden, geil. Was in den Tool noch fehlt, sind noch die ganzen Ohrringe und so. Die haben wir damals gar nicht richtig gekauft gehabt, ne? Gibt es ein paar davon in Kakariko, nicht Kakariko. Bei den Gerudos, also in Gerudo-Stadt gibt es ein paar und ja. Müssen wir halt schauen, ne? Wo wir die anderen auch noch finden. Gucken wir mal, ob man noch irgendwie was schnabulieren kann. Ich habe so viele Dinge hier. Ist was davon futtern?
komm, wir können ein bisschen was davon behalten. Ne? Ich meine, nicht alles davon futtere zwar. Warte mal, ich versuch's mal. Ich quasi auffüllen würde. Bei weitem nicht, der Versuch dafür war lecker zumindest, ne? Vielleicht Tomatensuppe, okay. Ich kann vielleicht beim Amiga-Versteckung gebrauchen, tatsächlich. Ansonsten haben wir schon lange nicht mehr gekocht, ne? Ach, hier Elektroschutz, den ich sowieso nie gebraucht habe. So, na, kann mit reichen. Also, Leute, wie erwähnt, wir haben jetzt hier alle Dinger zusammen. Die ganzen Sets. Was uns eben noch fehlt, sind so ein paar kleine Dinger. Ich glaube, eben von den Ohrringen, da gibt es noch ein paar. Die haben die Ruderstadt irgendwie kaufen können. Oder vielleicht sogar hier ein HT noch. Muss man noch gucken, was es noch gibt, weil die Schuhe haben wir ja. Was noch fehlt, ist der Blitzhelm. Den kennen wir noch aus dem Vorgänger. Ich frage mich, ob der wieder bei den Jäger ist, ne? Weil eigentlich Nationalschatz die Gerudos und haben die Jäger den geklaut oder so. Dann noch im Vorgänger, ob das jetzt hier auch noch so ist. Was natürlich auch noch fehlt als Maske, ist ja hier noch. Wir sehen noch der Helm von den Geronen. Da müssen wir, glaube ich, sogar die eine Quest noch bekommen, die wir noch haben. Also insofern, viel ist nicht mehr tatsächlich. Ne? Und dann unsere Sidequest noch abschließen und dann sind wir bald durch. Zum Glück. Wird langsam mal Zeit, Freunde. Also sagen der Stelle vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal zurück bei Legend of Zelda, Tears of the Kingdom und vielleicht sogar dann der letzte Part mit den letzten Rüstungen, Kopfschmucks, wie auch immer. Und dann entweder ein bisschen Sidequests, ein bisschen Abenteuer erleben und so, ne? Dann vielleicht sogar bald schon mal das Spiel beenden. Also, bis dahin, ciao!